Die Amseln haben Sonne getrunken. Aus allen Gärten strahlen die Lieder. In allen Herzen nisten die Amseln und alle Herzen werden zu Gärten und blühen wieder. Nun wachsen der Erde die großen Flügel und allen Träumen neues Gefieder. Alle Menschen werden wieder Vögel und bauen Nester im Blauen. Nun sprechen die Bäume im grünen Gedränge und rauschen Gesänge zur hohen Sonne. In allen Seelen badet die Sonne. Alle Wasser stehen in Flammen. Frühling bringt Wasser und Feuer liebend zusammen. Frühling bringt Wasser und Salz. Alles gut, um ihn zu Hause zu sein. Über die Sonne.